Hurensöhniges Elendes. Mann. Ja, und unser Tiff spawnt nicht. Sau. Oh. Gemein. Ihr hört da was? Ja, klar. Und schon haben sie mich einfach überfahren. Die Husos. So ist ein Quad und ein Auto. Tjo, wiederbeleben. Cool. Ich dachte erst, da vorne ist böses Hundi, aber war gutes Hundi. Hat mich nicht angegriffen. Damit herzlich willkommen bei einer neuen Runde, bei einer neuen schnauzbärtigen Runde. Far Cry New Dawn. Mit mir, dem Baba J, mit dabei wieder mal Baba Smoker. Und es geht weiter. So. Boah, warte mal. Der ist aber böse Titten geschossen, Mann. Ah, jetzt sieht man die Schusswunde nicht mehr. Ich hab gemeint, vorher habe ich da ein Schussloch gesehen. Genau so. Volle Titten geschossen, du Asoziale, du. Männer in Klöten gehen schiessen, Frauen in Titten. Ja, Nippelspritzer, oder? Schweinchen tot. Ist der tot? Der kann man looten. Schnell, schnell, töten, töten, töten. Yes, he's down. Plündern. Das war's nicht für dich. Ach, sorry. Ich habe nicht gewusst, dass der gerade stirbt, wenn ich ihn haue. Entschuldigung. Ich glaube, Ja, ich kann ihm mach. irgendwie. Warte, warte, warte. Genau, jetzt ist er unter dem Auto. Ich mache da Bremse lösen. So. Gut, jetzt sieht es für die Forensik aus, als ob er überfahren worden wäre. Oh. Da ist irgendwo ein Bär. Hinter dir. Hi. Hi, ich bin. Au! Au! Ja, au, au, bös, pfui, aus. Ja, nimm dir. Los, gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Der ist doch fast down. Nein! Scheiße, Bruder. Ich hilf dir. So. Ja, Mann, komm, wir gehen ihn go totboxen. Oh, Scheißen. Au. Ah, verdammt. Der schaffst, gib ihm. Nein! Was? Oh, Ich bin doch gerade weggesprungen, wie. So. ja was, ja was. Scheißen. Frechheit. Du schnell müssen kicken und schlagen, Mann. Tja, das war wohl nix. Hey, wir sind wieder da. Yeah. Cool. Cool, wieder zu Fuß. Yay. Autostopp. Hey, du. Hast du etwas Besseres? Ja, Quad und das andere wieder. Easy. Ja, was? Jetzt nicht dein Ernst, ey. Halt, die geht nicht mehr aus da. So. Okay, komm, wir lassen die dort sein und nehmen das Auto da vorne. So. Wir haben einen Bazooka, willst du einen verarschen? Da kommt der Hutmann. Hallo Hutmann. Jo. Genau, vor der Tür, weil der eine Wichser dort hat einen Bazooka. Ja. Schöne Gegend. Ich mag so atomisiert. Moment, Moment. Entschuldigung. Nur die Waffen. Ah, jetzt eben gerade ein paar freigeschaltet eigentlich. Wow. Ich stürm rein! Deckt mich! Ah. Glaub ich. Ey, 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 Junge. Lass das. Aber die sind auch schon extrem gerüstet, Mann. Ja, jetzt noch, ja, wo wir noch so ungerüstet sind, ja. Aber bald juckt dich das auch nicht mehr. Ja gut, in dem Fall da, neues Auto. Oh, das ist Flammenwerfer. Auswechseln. Cool. Hi. Ja. So, gut, wo müssen wir überhaupt hin? Warte, ich muss jetzt da mal die Karte anschauen. Irgendwie rechts über den Berg. Ah, oh, alles zurück, okay. Sozusagen. Ich weiß nicht, machen wir aber hier. Es ist ja ein Buggy, der kommt da schon wieder. Okay, warte. Ein kleiner Moment. So. Nur so sicherheitshalber, dass es nicht plötzlich Bumm macht. Oh, ist das zu steil? Okay. Fies. Ja. Okidok. Tja. Okay, wir sind da. Cool. Glaub, oder? Ja, voll. Ich höre ja schon der Hundeli Bundeli. Wo geht's da rein? So. Da vorne. So, Der ist oh je. urgepanzert. Oh nein, ihr grusigen Wichser habt da aber nicht. Oh nein, ihr Bastarde, ihr habt nicht Hunde gefressen, ihr Wichser. Nicht vergessen, nicht den Retriever essen. Was? Du hast ihm übelst viel Gift gegeben, damit er den Schlüssel auskotzt. Sei nicht dumm und hol dir nicht schon wieder Dünnschiss. LG, du selbst. Pff. Boah, Grusig, Mann. Einfach da. Oh, armes Hundi Bundili. Oh, jö, oh jö, Hundili Bundili. Oh, you so cute. Finde heraus, was er will. Was willst denn du? Lass Hundeli Bundeli in Ruhe. Da hat's noch einen Safe. Ah, Hast ja. du schon was zum Safe knacken? Ja, voll. Ich komme grad. So, ein bisschen da. So. Gut und offen. Cool. Hundulele Bundulele. Da ist etwas. Was willst du denn da? Ja, was quietschst denn? Was soll's da geben? Kommst du irgendwie dahinter? Ja. Was ist denn? Ja, ist schon gut. Was willst du jetzt da? Hä? Ich check's nicht. Aha, da rauf soll ich gehen. Ach so. Hoppla. Ja, wahrscheinlich eben durch die Runde machen und da rüberklettern. Ach so, darum dort rauf. Aha. So, ach so. Oh. Ich habe keinen Kletterhaken. Ah, da durch. Was will denn Hundeli Bundeli? Wow, Au! Bleib oben. Nein, Ich hab mir wehgetan! Au. Au, au, au. Entschuldigung, wollte ich nicht. Aha, da hat's den Schlüssel. Ah, Hundeli Bundeli. Feines Hundeli Bundeli. Shit, der ist mit Pfeil durchgelöchert. Sauhund. Was willst du jetzt? Wo willst du jetzt hin, du blöder Hund? Ja, die Hunde befreien. Ja, aber er latscht dahinter. Hä? So, was sind die Bauhaus jetzt da? Dummes Hund, komm mit, Hund. Dort steht, ich soll herausfinden, was du willst. Ich check's aber nicht. Ja, Leute, ich weiß, dass ich eigentlich da rein müsste gehen. Was für... Jetzt könnt ihr raus, Bauhaus. Wo ist denn der Blödköder? Da hinten, er soll da hinkommen. Warum macht er das nicht? Eben, jetzt kommt er ja. Geht ja. So. Gut, Freedom, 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 oi, Freedom, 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 oi. So. Juhu, alle frei. Yay, streichle den Hund. Geh weg, ich muss streicheln, Hund. Ist das dein Ernst? Du willst Anfickerei, nachdem dass ich da gelesen habe, dass ihr Hunde fressen. Burn. Was ist denn mit dem Hund passiert? Die Highwaymen schuften sich den Arsch ab und die haben sich ein schönes Hundesteak verdient. Easy. Next mission. Ja, dort hat gerade so einen roten Punkt. Def Jack. Ja. Schön. Baseballschläger hat er auch noch. Cool. Chillig. Ey, wart, Bro, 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 wart, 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 Loot, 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 Loot. Da hinten Loot. Oh, habe kommentiert, das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Der Kommentar lautet wie folgt. Meine Kanal. So. Jo, was geht, Oski, was geht? So. Hier. Plündern. Plünderifizieren. Cool. Ja, Schön. und ihr könnt gar nicht meinen, da jetzt Töffel klauen. Ich schwör, Mann. Habt ihr in die Beine geschießt. Drive-by Beine weg. Oh, schön. Gut gestylt da so mit den Autos. Oh, hi. Ey, steh nicht auf, steh nicht auf. Der steht schon nicht auf, keine Angst. Ja. Plündern. Oh. So. Nice. Wow. Ja klar, blöder Stein. Verarsche. Dort ist Ruhe. Oh, amerikanische Schwarzbären kann man da jagen. Cool. Und dort unten gibt's wieder Ponys mit Hörner. Yay, ich habe eins verschossen. Cool. Hey, mehr Ponys mit Hörner. Oh, sie sind weg. Oh, dort hat's Blumen aus. Hey, cool, ich habe einen Berg gefunden. Scheiße. Was? Und der Bär direkt auf mich hat ich noch gar nicht abgeschossen. Tja, kann passieren. Okay, gut. Also, jetzt schauen wir nochmal. Wo geht's jetzt hin? Da hinten. Okay, voll easy. Das bringen wir gar nicht. Komm, es sind nur 400 Meter, überleben wir schon. Das soll schon groß passieren. Achtung, Bär! Ja, no, sag sowas nicht. Schon gedacht, what the fuck ist jetzt das riesiges dort? Oh, guck mal, wieder Ponys. Schön. Sehr gut. Ein bisschen Loot. Ja, Mann. Suse Ponys. Yeah, Herausforderung abgeschlossen. Hier Cool. Ja, Mann. Ein Vorteilspunkt. Cool. Bin wie James Bond, habe nur Pistol, aber ich jage und ich töte diese Stier. Habe getötet diese Stier, diese. Oh, ich bin ich schon voll, scheiße. Da muss ich hier verkaufen. Wey, Blue, was geht? Hola, hola, Signor, hola. So. Und dann geht hier lang. Kommst du. Töten, hier, töten. Ja, töten hier, töten da, töten alles. Möglichkeit finden, in das Gebäude zu gelangen. Erstmal töten, diese Typi da oben. Aua, hey. Das ist nicht so lieb. Okay, das ist vielleicht nicht die beste Idee gewesen. Au. Achtung, hinter dir. Ja. Okay, das ist wirklich nicht die beste Idee gewesen, hä? Was denkst du, wenn wir zuerst mal noch mal schnell da schneller Eis machen, einen Helikopter holen und dann zurückkommen? Ja, und auch gerade Waffen wechseln. Ja. Ja. Sie haben Rush unter der Erde eingesperrt. Verschaffe dir irgendwie Zutritt und bring ihn nach Hause. Okay, bevor uns jemand sieht. So. Als Schnellreise müsstest du kurz da nach Prosperity machen, ganz unten. Geht irgendwie nicht. Okay. Schnellreise nicht im Missionsgebiet verfügbar. Ah, okay, dann müssen wir noch ein bisschen weglatschen. Was macht da Miau? Wo ist meine beste Kollegin? Was hat gerade Miau gemacht? Ah, das Da. ist nicht sie, das ist ein Puma, okay. Hi, au, bye, bye. Hi. Wo ist die hin? Dankeschön. Der Wichser kommt retour. So, ich glaube, da sind wir nicht mehr im Missionsgebiet. Jetzt sagt's mir immer noch. Immer noch. Yeah, diesmal. Cool. Gechilligt, gechilligt. Yeah. Du gehst schon deinen Weg, Cap. Da bin Ich schwöre, du gehst schon deinen Weg. Was sind die Waffen? Da hinten, bei mir. Kannst vielleicht mal schauen, ob du es auch schon kannst upgraden oder so, ob wir da schon genug Ethanol haben, aber wahrscheinlich nicht. Leider noch nicht. Fehlt noch das Doppelt. Okay. Minus eins. Jo, Waffe, was nehme ich mit? Hm. Tja. Okay. Ja. Ja, geil. Wieso hat's mich jetzt wieder zu dir Ah, das ist doch teleportiert? nicht dein Ernst. Gehen wir wieder rein, Entschuldigung. Das habe ich jetzt voll vergessen. Hätte nur noch Munition gebraucht, aber sonst. Okay, wir warten so mit dir. Oh, hey, du bist dieser Captain aus dem Zug, hm? Ja, gell, Munition habe ich da eigentlich auch genug. So. Easy. Ich hab so Druck auf den Augen. Entweder ein Sturm baut sich zusammen oder. I'm on my way to the freedom land. I'm on my way to the freedom land. Wuff, wuff. So, ready. Wuff, wuff. Carmina ankommen sehen. Oh. Ah, da kann man noch Fahrzeuge herstellen. Warte schnell, warte schnell. Okay. Kann ich da nicht auch etwas freischalten vorher? Doch, eben der. Geil. Es war Glück, dass du dieses Unglück überlebt hast. Hoffentlich kommt nicht Pech dazu. Ah, wenn man da so in die Wildnis rausschaut, dann erinnert einem das doch einfach an Country Roads. Take me home Aber wohl nicht umsonst. To the Platze. Hey, So. Helichopper liefern. Yeah, bitch. Yeah, G-Unit. Yeah, Mofo, yeah. Ah, hast du die noch geholt? Ja, ich kann dafür ja die da. Cool. Ich denke, muss auch mal sein, Mann. Ah, nein, ich kann gar nicht wollen. Hallo, hallo. Ich kann nicht wollen fliegen. Smoker soll seinen Spaß haben. So. Gut, und ich schaue da mal schnell noch in die Vorteilspunkte rein. So, dort drauf irgendwo. Cool. Nice. Ich sag mal was wieder. Hi. Ah, schön. Aurora Borealis, wo man da oben am Himmel sieht. Das ist wirklich schön. Sind in dem Fall da irgendwo in der Nähe von Kanada, hä? Kanada, von Alaska. Das macht auch Sinn mit den Schwarzbären, okay. Cool. Gut, dann have fun. Sie haben Rush unter der Erde eingesperrt. Verschaffe dir irgendwie Zutritt und bring ihn nach Hause. Viel Glück, Cap. Tümmele, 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 Tümmele. Hümmele, Büllele, Schimmele, Büllele. Schamala, musst du alles wegmachen, bam. Gib ihnen, bam. Ratatata. Drive-by, nein, ich meine Fly-by-Shooting, Alter, bam. Siehst du mal richtig? Ich hab auch nicht. Einfach draufballern, da unten kannst du Raketen, genau. Perfekt, Brudi, perfekt. Haben wir genau den gleichen Gedanken gehabt, Mann. Wunderbar. Ja. Für die, die es nicht verstanden haben, unser Gedanke ist nämlich gerade gewesen, «Hö, Rakete macht mehr Bumm.» So. Ah, sind wir schon gelandet? Ich bin da noch am Mischung bereit machen. Hoppala. Komme gleich, komme gleich. Ah, was geht's noch weiter? Okay. Alter. Weniger. Aber so hinter uns auf dem Dach zum Beispiel oder so. Nein, auf dem Dach kommt man ja nicht rein. Aha. Okay. Ja, man glaubt eben nicht in das Gebäude, sondern irgendwie dort in die Höhle, oder? Ach so, ja, das ist auch eine Möglichkeit, ja. Da oder da unten. So, dann das da rein. Bin gleich soweit, bin gleich soweit. Meine lieben Freunde, es ist nämlich gleich Zeit für die Bong. It's Bong Time. My friends. Bong Time. My friends. Because I believe Bong Time is something good for me. You know? Do you believe Bong Time is something good for you, my friend? Sometime. Sometimes. Sometimes good for me. Oh. Muss man das kaputt machen? Ja, eh? Kabuya! Khatu, Maimun, Khatu! Die Highwaymen fahren Trucks voll beladen mit Ethanol durchs Tal und liefern Treibstoff an ihre Außenposten und Werkstätten. Du kannst ihre Versorgung unterbrechen, indem du sie hochjagst oder noch besser, indem du sie kaperst. Bring ihre Schön, Trucks nach schön, das Feuerli. Das animiert einem doch zu einem Lagerfeuerli, Song, so, weißt so, in the rivers of Babylon. No, okay, dann vielleicht ein anderes Liedli, singst am Lagerfeuer, singst das Lagerfeuerlied. Das Lagefey Lied. Hey, du hast einen Stier umgebracht, wie cool. Ah, zwei sogar. Nice. Ha, das haben wir jetzt davon, dass er so komische Hörnerponys sind. Ah ja, ich schwör, bis kein Hörnerpony im Angesicht vom Smoker. Ist nicht gesund. Ist nicht gesund. Ausser, du bist so ein cool Space Doublehorn wie ich, das ist etwas anderes. Voll. Aber das darf auch nur ich. Ich bin das einzige gehörnte Pony, der nicht vom Smoker gejagt werden würde. Okay. Jetzt hat es wieder überall die Leute. Ja. Darfst wieder alles wegmachen. Ah, okay. Shake your booty. Shake your booty. Shake your booty. Shake your booty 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 booty. Oh ja, automatische Reparatur habe ich da halt noch nicht, gell? Vielleicht sollten wir jetzt raus. Vielleicht ist das eine dumme Idee gewesen. Ja. Aber nur ganz vielleicht, man weiß es nicht so recht. Eventuell, maybe. Dankeschön. So. Shake ya booty booty. Bye. Oh, ouch. Hey, ich habe einen Schlüssel gefunden. Cool. Cool. Betritt, okay. Betrete. Bist du bereit zum Säubern? Okay, ja, da ist besser, nicht abspringen. Ja, das wäre ein bisschen tief gewesen, so. Ein bisschen. So, da geht's lang. Oh, sneaky, sneaky, sneak. Sneaky, sneaky, sneaky. Sneaky, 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 sneak, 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 sneak. Da ist ein neues Dokument zum Lesen. Scheißen! Shake ya booty booty. Oh. Ich habe ein Schild, ich habe ein Schild. Tja. Ist gemachelt tut. Habe ich gemacht, gut. Hä, ist da von oben gerade irgend... Hä? Bist du von oben runtergefallen, Alter? Blöd gelaufen für dich. Okay. Oh mein Gott. Ich dachte, du wärst tot. Ja, scheiß Gefühl, ha? Und du kommst wegen mir zurück? You're safe, bro. Du bist verrückt. You're safe, bro. Zurück. Wir müssen weg. Sofort. Nichts wie weg. Setz dich an das Geschütz. Also einer von uns kann nicht mitkommen, ha? Das ist fies. Hey. Ja, ich bin gar nicht da. Lass mich in Ruhe. Ich bin gar nicht da. Hey, wo geht's überhaupt durch? Ein bisschen geradeaus und dann nach rechts. Okay. Und dann wieder nach rechts. Ja. Nicht so schnell, ich entferne mich zu weit. Folge der Spur. Nicht so schnell, nicht so schnell. Musst du mir schon ein bisschen Zeit lassen, nicht einfach abhauen. Ah, me on the way, on the way, on the way. Andale, andale, andale. Ah. Da ist irgendwie so ein Toter aus dem Auto rausgefallen. Cool. Alter! Kranker Shit. Ich bin gerade auf dem einen Rad vom Seitenwägeli da noch um die Kurve rumgefahren, Mann. Nicht so schnell, du Hurensohn! Der Roller ist leer. Nein, ich hang fest. Ich hang komplett fest. Ist komplett gsi. Ah nein, okay, gut. Nein, jetzt, du Hurensohn, nicht so schnell. Gib mir eine Chance. Bruder, Jetzt geht's noch ins Wasser. Der Assi, Mann. Ich weiß nicht, wo lang. Einfach am Wasser entlang. Ist irgendwie Hochwasser. Ah, das ist doch nicht dein Ernst. Ich bleib überall hängen, Gottverdammt. Nein, ich. Mann. Oder es kommt doch ein Töff. Hi. Puh, super. Jetzt klauen wir das Teil. Scheiß auf die Mission. Was, jetzt ist er hinten drauf gestiegen. Ist Ja, das dein voll. Ernst? So, jetzt einfach so zum Safe da. Hey! Hey, geh weg, hey! Beschlagnahmen, hey! Geh raus! Rush, geh weg! Geh weg, du Hurenkind, du verdammtes scheiß schwanzlutschendes Missgeburtengefick, du. Ja, voll. So! Endlich! Okay, dann ich dann wiederbeleben. So, Los geht's, du kannst den anderen nehmen, Rush. Voll. Renn, Bitch. Du kannst vorausfahren oder so. Er latscht uns einfach hinten rein. Voll. Soll er. Oh nein. Na los, renn, Bitch, renn. Ja, aber das haben sie jetzt wirklich völlig beschissen gemacht, Mann. Hey, Bewegung! Das ist der falsche Weg. Das ist falsch. Er kommt, er kommt. Vielleicht haben wir da Glück und es kommt das Auto. Renn schneller, du Sack. Komm, Rush, komm! Bei Fuß! Komm, Fuß, komm. Put, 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 komm. Komm, put, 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 was ist denn mit dir wieder kaputt? Komm. Gut, geht ja. Aber man muss ihm auch ein bisschen beischiessen. Komm, put, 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 put. Put, put. Schon wieder zu weit. Kommen Sie, Sie Hurensöhntes. Kommen Sie. Kommen Sie, sagte. Oh, Entschuldigung. Das war vielleicht ein bisschen zu viel. Au! Ja, ist eine dumme Idee, aussteigen und rückwärts fahren. Ja. Jetzt muss schneller rennen als er dann. Bin ich. Komm, rasch. Komm! Komm rasch, für Rasche! Big Time Rush! Yeah! Woohoo! Yeah! Ja, den neuen Marathon geschafft. Ja, Mann. Die neuen Olympischen Far Cry Games. Oh, langsam, ganz ruhig. Oh Gott. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du aussiehst wie eine Frau, die aussieht wie ein Typ, der aussieht wie eine richtig hässliche Frau? Mir viel von dir erzählt. Deine Tochter ist wirklich zäh. Carmina, hol den Alkohol. Okay, dann schauen wir uns die Wunde an. Vorsichtig. Du musst mein Hüftgelenk einrenken. Nur du bist übrig? Ja, Tut mir leid, kann mir kaum vorstellen, wie du dich fühlst. verantwortlich. Hallo Typ, der aussieht wie eine Frau, der aussieht wie ein Typ, der aber eigentlich eine Frau ist. Der aussieht wie eine hässliche Frau, die aber ein Typ ist, der aber eine Frau ist, der aber ein Typ ist, der aber eine Es besteht Frau noch ist. Hoffnung, Rush. Wir bauen das hier auf und befestigen es, wie wir es geplant hatten. So leicht ist das nicht. Wir hatten Spezialisten, Experten. Aber du hast auch klein angefangen. Also genau wie wir, du hast es schon mal geschafft. Zeig uns wie. Wir werden mehr Leute brauchen. Sie müssen bereit sein zu lernen. Und zwar schnell. Alles klar. Okay, jetzt das Gelenk. Bereit? Siehst du, wie sie ihn anstarrt? Voll crank. Nimm einen Schluck, Bre. Nimm einen Schluck. Voll gute Idee. Und ouch. Los. Fangen wir an. Wow, hey, warte. Wie wär's mit Ausruhen? Was für Ausruhe? Hä? Pussy. Oh, hey. Du bist dieser Captain aus dem Zug, ne? Wer dachte, mit dem Zug kommt das Glück. Ja. Dort drinnen gibt es dann noch wieder eine neue Story-Mission. Sir? Hi. Überlebende von Hope County. Viele von uns hier waren Prepper, deshalb haben wir es trotz des Tohuwabohus mit Edens Gatte geschafft, den nuklearen Winter zu überstehen. In den letzten Jahren sind einige Leute nach Hope County gekommen, ein paar wurden von der Kälte aus dem Norden vertrieben, andere flohen vor Dürre und Krankheit aus dem Osten. Zunächst blieben alle für sich, aber nach und nach ist wieder eine Art Gemeinschaftssinn entstanden, Nachdem wir einander wieder vertrauen konnten, haben wir mehr und mehr erreicht. Bis die Highwaymen aufgekreuzt sind, ging die größte Gefahr von wilden Tieren aus. Punkt. Und jetzt besteht die Gefahr, Komma, dass wir alles verlieren, wofür wir so hart gearbeitet haben. Punkt. Ehrlich. Krass. Hey Schmucker, schau, der will da noch mit dir reden. Ganz ehrlich. Angehen, haben wir im Handumdrehen Sollen wir? den wir zu Hause nennen können. Ja, oder? Die Siedlung, die ich im Westen aufgebaut habe, habe ich immer darauf geachtet, dass ich die richtigen Leute zusammenbringe. Denn es sind Spezialisten, die den Unterschied machen. Ohne sie kommt ihr nicht voran. Die Spezialisten, die du hergebracht hast, machen sich großartig. Jetzt kann es mit Prosperity vorangehen. Ich sag dir was, Cap. Ich bin so stolz auf dich. Ich überlasse dir die Ehre. Kannst du mal Fresse halten, du? Schön, dass du es geschafft hast. Cool, jetzt müssen wir drei Einrichtungen verbessern und dann wir Ethanol für die Waffen sparen. Erste Hilfe-Set verbessern. Und da Expeditionen könnten wir freischalten. Ja, eh. Wenn wir Expeditionen und Schnellreisen. Voll easy. Kann man machen. Easy. Brauche ich da aber gleich noch ein Secondary Weapon. So. Ja, ich habe es auch genommen, die dritte Waffe. Na, voll. Dann nochmal das. Los. Ja, jetzt brauchen wir aber fett Ethanol, hä? Ja. Ja, sie Sachen gibt's, hey. Ja, mit dem Sniper habe ich halt noch so gut wie keine Munition. Ich nehme lieber die da mit. Und ja, nein, passt so. So. Okay. Hey, der Ort hier sieht ganz schön mitgenommen aus, was? Aber vermutlich nicht. Ja, willst du so eine Expedition machen? Die bringt sonst gerade Ethanol, soviel ich weiß. Aha, ja, voll. Hauptsache Ethanol. Können. Also wenn mich da nicht alles täuscht. Großen Nummer. Aussenposten geben Ethanol. Und wie aktiviert man den Scheiß jetzt? Ich glaube, musst mit dem Dude da reden. Ja. Da hat's noch Kiste, irgendwas, Komponenten. Ah, cool. Danke, dass du mir den Treibstoff besorgt hast. Jetzt können du, ich und La Grosse Patate tun, was wir am besten können. Highwaymen abzocken und ihnen die Ressourcen klauen. Also hört zu. Die Highwaymen haben das Wrack eines Flugzeugträgers gefunden und verstecken dort Vorräte. Ah, die dachten, sie könnten das geheim halten, ne? No, nicht vor Roger. Was immer die gefunden Fuck, ist ein haben, wird auch gut Franzos. für uns Ist das sein. die Ja. Was meinst du, sollen wir sie besuchen gehen? Und dann vielleicht einen Strandspaziergang, nachdem wir sie ausgenommen haben? Nur ein Witz. Die Highwaymen werden stinksauer sein und wir müssen uns ganz schnell verbiesen. Also, ça tente-tu? Moi, ich kaputt. Hä? Nichts verstanden. Ja, das ist von irgendeinem Jargon von irgendwo. Aber schon ein bisschen komisch, Sag ich einfach glaub, das, Bescheid, das wenn du heißt, ja, abfliegen so wie, willst. ich gümmele oder ich kondomiere, keine Ahnung. So. What the fuck? Ja, aber ich glaube, das ist ein Pariser. Checkst. Ah, voll. Ja. Ja, eben, ich habe mir gedacht, ich habe das schon mal gehört. Eben, ja, Paris, ja. Ja, kann man Gümmeli. hauen. So. Jetzt weiss ich halt nicht, wie du das genau starten musst. Ja, da habe ich Logbuch offen. Ah, voll easy. Okay, findest du selber, okay, tipptopp. Ja, da haben wir fette Belohnungen mit Bauteilen. Wenn Carmina eine Zukunft haben soll, müssen wir Prosperity aufbauen. Ah, eben, das ist mit dem Heli. Warte kurz. Ja, Da hatte ich ja früher mehr Vorräte, als ich in der Gegend rumgetrennt bin. So, bin ich wieder da. Ich weiss halt jetzt nicht, wie das rauskommt. Gell? Kann auch sein, dass wir zuerst mal heftig auf die Fresse bekommen. Und die Belohnungen sind gerade super zum Waffen und so Rüstungssachen bekommen. Ja, voll. Hey, Sigur, guck mal an, wie groß das Ding ist. Die Highwaymen haben den Jackpot geknackt. Homo. So, jetzt easy. Also, lass dich zuerst nicht gerade entdecken, gell? Hey, hol sie dir, Tiger. Gut. Dann müssen wir mal schauen. Vielleicht liegt da auch grad noch irgendwo ein Schnipper rum. Ich glaube aber nicht. Sieht nicht so aus zumindest. Wow, blöde Schlange. So, was geht? Jetzt könnten wir da per Seilrutsche übergehen. Hä? Haben wir riskieren? Wir könnten uns aber auch von unten anschleichen. Ja, kommt mir fast nicht am gleichen Punkt. Aus links, rechts. Ja. Okay, dann Seilrutsche, oder? Voll. Nö, wieso bist du schneller? Oh, da ist einer in der Mitte beim Flüger. Ah ja, voll. Ist markiert. Bin da. Was zum Teufel war das? Hey, dreh die Musik leiser! Oh, nö, nö. Oh shit. Okay, verkackt. Scheiße. Okay. Kill der hinter euch schnell. So, jetzt ist hinter uns nämlich freie Bahn. Mit Marzipan. Diese Rüsti der Waymen werden nicht aufhören, dich zu jagen. Schnapp Oh, dir das danke. Paket und Bitte. lass uns hier verschwinden. Gern. Easy. Easy going. Schön. Sie. In die Fräse. Da ist es. Pass. Das war's. Halte durch, ich sag dir, wo du hin musst. Da hat's noch einen Geh Rucksack. zum Strand im Südosten. Das sieht nach einem guten Landeplatz für mich aus. Dankeschön. Okay, wir müssen wieder da raus. Das Paket bewegt sich schnell. Beeilt euch. Los! Ah, shit. Paket hast, müssen wir schnell verschwinden. Die Highwaymen werden dich Oh. weiter angreifen, koste was es wolle. Ah, heiß, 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 heiß. Danke. Verdammt. Genau da drüben. Schön. Holt das verdammte Ey, Paket. der stinkt aus dem Arschloch. Danke. Geh weg da! Panzerfaust kommt der andere da, Mann. So. Okay, da hinten ist der Punkt. Einziger Ausweg für die Ratte. Hat's da unten Wasser? Ja, Mann. Geil, Haifischattacke. Verdammt. Lebst noch? Easy. Ich bin hier. Los jetzt, los jetzt, los. Genau da drüben. On the way. Holt das verdammte Paket. Jetzt. Ah, scheiße, scheiße. So, bye, bitches. Los jetzt, los jetzt, los. Ja, das ist meine Großpatat. Gute Arbeit. Und auch Dankeschön. von dir, Captain. Du rockst dies für dies, mon ami. Und jetzt ab nach Hause. Ich schwör. Schön. Cool. Erster Versuch haben wir es schon geschafft. Nice one. Nice one, nice done. Ja, die neue Waffe bringt's. Vor allem, wenn wir dann Waffen mit Schalldämpfer haben, das wird dann angenehm, Bro. Ja. Dann können wir da eins auf Metal Gear Solid machen, Mann. Oder Splinter Cell. Ich schwöre. Hey, oui. Da bist du ja. Du bist recht. Ah, hat jetzt auch ein bisschen Ethanol gebracht, oder? Nicht einmal. Nicht, was? Ja, okay, dann machen wir für das dann da die normalen Dinger, die wir da haben. Wie heisst das? Ja, die normalen Aussenposten, genau. Die bringen jeweils 100 Ethanol am Anfang. Ja, können wir nachher gerade machen. Voll easy. Wir brauchen 300, wenn wir eine Waffe einmal auftun und Gesundheit. Voll easy. Man muss mir dann jedes Mal beim Labern zuhören. Nur für Mission. Alles ab. In Quebec nennen wir das Verfouré. Richtige Kotzbrocken-Scheiße. Ah, Quebec, Also, eben, es er gibt redet Plan eigentlich Es gibt keinen verschissenen Plan, okay? Wir nehmen Kanadisch. die andere Ah, okay. Und darum eben die komischen Ausdrücke. Ah, okay. Weil die finden sogar eben auf Französisch, es gibt keine englischen Wörter im Französisch. Jedes Wort wird irgendwie übersetzt und dann kommt es als Kauderwelsch raus. Ach so. Das ist nicht lustig. Ja. Hoppla. Hat Wie er jedes jetzt... Er hat gerade ernsthaft gefragt, was ist ein Orgasmus? Ach du Scheiße. Hat er noch nie abgespritzt? Wahrscheinlich. Oh, habe ich glaube auch noch ein paar. So. Aber wie hast du den Heli eigentlich schon freigeschaltet, wenn da steht eben die Werkstattstufe 1, 2 und 3? Aha, das ist einfach, weil das noch ein Prestige-Objekt ist von mir. Da kommst du dann am Schluss vom Spiel auch über. So, was so die Außenposten? Bin ich auch gerade am Schauen. Da. Bin ich richtig geflogen. Sehr gut. Ja, Mann. Irgendwer hat uns den Typen geklaut, den wir aus dem Zug geholt haben. Und dabei hatten wir noch viel mit dem vor. Das müssen die Loser aus Prosperity gewesen sein. Dafür werden sie bezahlen. Oh. Nein, wir sind das nicht gewesen. Und hey, wir sind kein Loser. Ich meine, wir sind das nicht gewesen. Kennst du das noch? Ja, sag mal was, die Kinder. Das ist da die kleine Stadt gsi, wo wir die ganze Zeit gsi sind. Das Dörfli da. Ah, voll. Boah, sieht das aus, ja. Gell? See. So, da hat's... Ja. Da hat's wirklich nur den drin, oder? Okay. Hey, hast du gerade mit Bazooka auf mich geschossen, du Penner? Ah, das ist gar keiner. Voll ein bisschen links hat's noch. Links vom roten Auto. Mhm. Und da irgendwo. Hä? Ah, da. Okay. Irgendwo müsste noch einer sein. Da im Haus. Ah. Oder hinter dem Haus. Ja. Da. Cool. Ja, Yeah. die alte Stadt wieder. Alter, ganz krass. Wir sind die Tigerklaue und Magnum PI. Yeah. 125 Ethanol. Dort keine Ahnung. Ja, Mann. Ethanol gut gebrauchen. Jetzt hast du zwei Optionen. Du kannst den Außenposten behalten oder plündern. Die Highwaymen werden mit Verstärkung zurückkommen. Wenn du ihn dann ein weiteres Mal übernimmst, bekommst du allerdings mehr Ethanol. Ja, dann tun wir mal plündern, dann können sie ihn wieder übernehmen und dann kommen wir wieder, oder? Ja, voll. Bist du am Sterben dort? Nein, nein. Ich habe den Helikopter schnell rausgeflogen. Ah, aber dort stirbt jemand. Ja, scheiß auf den, soll sterben. Aber die Häuser da sind ja jetzt so halb unter der Erde. Das wären so gute kleine Bunker. Ja, eigentlich. Warte, eben da. Fertig plündern. Yes. Mach nur, mach nur. Ja. Wow, shit, da ist ein Safe. Ich habe noch nichts zum Knacken. Ah, okay. Wow, what the fuck ist das gsi? Ein Adler. Oh. Okay. So. Ich will eben den Heli nicht verlieren da. Ich hoffe, dass wir den noch haben. Also weißt du, wenn du dann das Ding aktiviert hast. So. Ich hoffe. Mal das nicht. So, und jetzt da mit diesen zwei Schnurren. Easy, easy. Aha, da, eben, plündern. Es wird 50 Ethanol bringen. Und nachher Du gibt es kannst eben mehr. Voll. Voll. Wir machen begib dich zum Außenposten. Oder bleib bei meiner aktuellen Position. Ja, voll. Bleib bei meiner aktuellen Position, glaube ich. Aber dann haben wir vielleicht eben kein Heli mehr. Ja, ich bin gerade im Heli. Mhm. Mal gucken. Ja, voll. Bin gespannt, bin gespannt. Aber sie springen es auch ohne Heli an. Nein, wir haben kein Heli mehr. Okay, dann ohne. Yep. Die Highwaymen haben die Werkstatt zurückerobert. Vorsicht, die haben ein Alarmsystem eingerichtet, das Verstärkung anfordert. Okay, warte, bevor wir jetzt angreifen, geh du auf die... Oder bleib du da und geh den Alarm da hinten gerade kaputt machen. You see, dort oben das grüne Licht. Ja. Musst du nicht dann einfach den Dings, den gelben Kasten zerschiessen. Okay. Und ich laufe jetzt hinten rum und gehe auf die andere Seite zum anderen Alarm. So, no, you cannot see me. Nobody can see me. I am hidden. I am Danny Phantom. Nein, du bist entdeckt worden. Ja. Scheiße, jetzt muss ich uhuere pressieren, Bro. Nein, Mann! Es hat eine Verstärkung gerufen. Scheiße. Mann. Ja, da ist auf einmal so ein Wichser um die Ecke gekommen und ich wollte zurücklatschen, aber er hat sich auf einmal umgedreht. Ja. Ja, ich bin auch tot. Scheiße. Wart amig noch so ein bisschen mit loslaufen. Ja. Das müssen wir wirklich gleichzeitig machen, sonst geht das nicht. So, okay. Also. Versteckst dich am besten dort im Eckli. Ich laufe wieder rundum auf die andere Seite. No, you will not see me. Haha, I told you. Oh. Das ist ein Problem. Scheiße. Hat's ein paar. Ja. Oben rechts hat's dann auch noch einen. War das nicht. So. Komm an einen guten Punkt. Ja, perfekt. Schön. Die haben alle irgendwie Bazookas in der Hand gesehen, ich gerade noch. Okay, bist du bereit? Ja. Easy. Also, Ja klar, ich kann's nicht takedownen, weil sonst willst du mich verarschen. Scheiße. Come on, come on, come on, come on, come on, I can do this. Yeah, schön. Geil. Nein, mich haben's gekillt. Oh, mich auch gerade. Nein, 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 nein. Nein, ich will nicht. Oh nein, es wäre so gut gelaufen. Ah, verdammt. Zurück, Heli holen, neu machen. Voll. Okay. Wir zahlen es euch heim, ihr Wüstes. Wir kommen wieder. Das kriegt ihr zurück. Wartet nur, bis wir grösser und stärker sind, dann hauen wir euch voll kaputt. Gut, dass du auf unserer Seite bist. Ich schwöre, gell? Ich bin halt schon gefährlicher. Ja, besonders jedes Mal, wenn wir retour kommen müssen. Ja, Mann. Okay, ich lauf mal los. Ja, es spawnt mich sowieso überall draussen. Ja, voll. Ah, aber es spawnt mich genau da, wo du rausjumpst. Lustig. Ja. Okay, hässig. Es geht's auf die Fresse, ihr Bitches. Geil, wie die Sonne so rot am Strahlen ist, man. Passt zu der Stimmung. Jetzt wird Blut fließen, Mann. Blut wird fließen im Abendrot. Also, erstens da. Zweitens da. Nein, erstens hat nicht geklappt. Jetzt hat's geklappt. So. Okay. Aber warte, Bro, ich lande schnell, dass du raus kannst, weil falls sie mich abballern. Ja, ich bin raus. Easy. Ah nein, du nimmst mich wieder mit. Wow. Oh, Ich bin abgesprungen. Ich glaube, es okay. Okay. Irgendwo müsste ich. Ah, da unten. Easy. Wow! Von wo ist das gekommen? So, sehr gut. Yeah. Gib Ja, uns Mann. Ethanol. Ah, jetzt können wir es nochmal genau so machen. Dann haben wir ja alles Ethanol, was wir brauchen, oder? Ja, vorher haben wir jetzt 175 bekommen, also 125, dann 50 vom Plündern. Und jetzt 50 plus 200. Ja, geil. Jetzt haben wir gerade genug zum noch machen, was wir dann wollen. Ah, chillig. Also, Können wir sogar noch ein drittes upgraden. Chillig, Oder was? chillig. Gerade auf zwei. Ja, eh, das wäre ja gut. So, zurückspulen. Oder, nein, eben nochmal plündern. Mach das nochmal und ich versohl dir kräftig den Arsch! Und dann sind sie wieder da mit mehr. Du gehst Oder? schon deinen Weg, Cap. Ja, eh. Optimistisch. Scheiße, wir müssen da aktuell in Nähe bleiben, weil wir noch keinen anderen Außenposten haben. Easy. Gut. Und wir haben jetzt noch 100 dazu bekommen. Perfekt. Die Highwaymen haben wieder die Werkstatt übernommen. Ja. Sieht aus, als würden sie sie mit schwer bewaffneten Ableveln. Kämpfern verteidigen. Und dann mit dem Heli nochmal hin, oder? Yes. Plätten wir die Schweine. Voll. Und nachher kann man es dann im Fall auch immer wieder machen, gell? Also das ist eine safe Quelle zum Ethanol holen. Ist ja eigentlich gerade voll einfach. Ja, voll. Also ja, wenn wir schon ein Heli haben. Voll. Jetzt haben dich die Ja gut, Zeugen da auf hast du dem jetzt halt einfach Glück gehabt, so. Wow, 526 haben wir. Chillig. Oh, Kollege läutet da, Moment. Ah nö, Stufe 2 braucht 500. Ich verwette alle meine Medikamente darauf, dass Kim hier mal weiß, vielleicht wird das hier eines Tages das neue Fall's End. Hallöchen, Mister. Was auch passiert, ich bin froh, dass Carmina zurück ist. Das passt schon, schätze ich. Wir haben hier keinen Spielraum, falls was schief geht. Ich hatte nie Angst im Dunkeln. Jetzt fange ich auch nicht mehr damit an. Ich versuche zu lauschen. Schlimme Sache, das mit dem Zug, hm? New Eden beherrscht die Nacht. Wenigstens lassen sie die Einheimischen in Ruhe. Da zu zum Schnurren. Diese Basis hat Potenzial. Ich habe gehört, Wade Fowler wollte ein neues Tierheim in der alten Kirche da hinten aufmachen. Man munkelt, ihm wäre etwas zugestoßen, aber Inzwischen sind vielleicht bestimmt gibt alle es da noch Satelliten Vorräte. abgestürzt. Kein Worldwide Spiderweb mehr. Ich traue mich nicht, hier draußen einen Mucks zu machen. Schauen wir mal, wie du dich machst. Hey, komm rüber. Wir fangen gerade erst an. Greif zu, solange es heiß ist. Was so gut riecht, ist schnell weg. Ich nehme das mal als Kompliment. Mom hält es für eine gute Idee, ein Essen für alle zu veranstalten, für die Moral. So, hallo, bin ich wieder da, hallo. Wir brauchen alle eine kleine Auszeit. Hat er hochgelevelt, hä? Lockenlol. Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal so viele Gäste hatte. Vielleicht, Du als bist ich der eine ganzen Ching Stadt Chong erzählt Ping habe, dass Pong, ich ne? schwanger bin. Mom. Ah, alle haben sich so für Dad und mich gefreut. Es ist nicht perfekt und noch lange nicht fertig, aber es ist schön, etwas zu haben, worüber man sich freuen kann. Darauf trinke ich. Schau, er schaut sie so an, wie wenn er sie in der Nacht beide würde wollen durchnehmen. Und jetzt hol dir einen Drink. Ja, gleichzeitig, Mann. So ein bisschen Mother-Daughter-Action. Hey, Bier gibt's noch, cool. Ja, gib mal noch Topf. Hoffen wir schon, dass es noch Bier Was zum gibt, oder? Teufel? Ah, wir bekommen Besuch, hä? Highwayman. Jetzt sehen wir wieder die beiden Fotzen, die wir so auf die Eier gehen. Mann. Obwohl, ich muss ja sagen, ich hätte mich ja eigentlich diesen beiden angeschlossen, so real life. Ja, das hätte mir auch gedacht, weil die sind ja irgendwie vom Charakter wie die von Borderlands da. Ja, ich mag die beiden eigentlich voll. Carmina! Eben, du verstehst mich, ja? Keine Sorge, alles wird gut. Tut mir leid. Ich kann's einfach nicht leiden, wenn man Kinder anlügt. Warum macht ihr das? Wegen deines Helden hier. Hi. Bei dir lief ja alles bestens. Aber du, Ich? du bist ein beschissenes Problem. Oh. Du stiehlst und bringst alles aus dem Gleichgewicht. Wir sollten Okay. sie einfach umlegen. Nein, warte. Wir wollen keine Märtyrer. Wir wollen nur allen klar machen, dass deine Hilfe in Wahrheit ein Fluch ist. Okay. Jede Person, der du hilfst, jedes Kind, das du inspirierst, jede Siedlung, die du baust, nehmen wir dir weg. Und wenn du nichts mehr hast, kommen wir zu dir. Okay. Nicht fallen lassen. Die einzige Währung in dieser Welt ist Stärke. Und du? Ich check's Du nicht, lässt sind uns die ja schwach Afrikanerinnen oder Damit ist Latinas? jetzt Schluss. Wir nehmen dir alles, was du liebst. Ob die jetzt gerade eine Kugel, Mann. Und was wir nicht nehmen können, Ich schwöre. zerstören wir. Seid nicht hier, wenn wir zurückkommen. Kommt her, kommt her. Was hat sie mir gegeben? Oh mein Gott. Der Dings für den Aha. Kalender. Ach so. Kommt schon, es ist gut. Alles gut. Alles gut, gehen wir zurück. Na los. Aber sie hat sich geschlagen und gesagt, lüg sie nicht an, und dabei ist wirklich nichts passiert. Also, sie hat nicht gelogen. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Hühnchen! Aber Judy, könntest du jetzt vielleicht mal noch Dings Friendly Fire einstellen? Aha. Na, ist ja gut so. Oh. Ist langweilig. Das ist der Charme von Far Cry, Bro. Ja, Die Zwillinge sind echt an dir interessiert, ha? Wenn wir weniger sterben, okay. Zum Glück hast du überlebt. Ja, lame Aktion, okay. Ich komme da nicht mehr rein, wie soll ich dort da? Geht das nicht mehr? Hühnchen. Du hast noch einiges an Arbeit vor dir. Diese Zwillinge werden nicht aufgeben. Wir haben zu hart gearbeitet, um jetzt zu Das fliehen. letzte Mal, dass ich mich vor einer Schießerei verstecken musste, war vor dem Kollaps. Dürüm, dürüm, Hühnchen. Dürüm, dürüm, Hühnchen. Wie siehst du da jemanden mit Story-Mission? Nö. Warte, gucken wir hier kurz Logbuch. Ja, dann sind sie außerhalb von der Map, also von der Stadt. Ja, voll. Begib dich zum alten Bahngelände. Ja. Wir haben zu hart gearbeitet, um jetzt zu fliehen. Ja, ich sehe da niemand. Warte, ich Da ist schau da irgendwo- kurz. Rumstehen mit der Mission. Aha, da, ja voll, stimmt. Ah, der Thomas Rush, ach so, müssen wir wieder da rein. Ja, Strob, der Scheiß. Voll. Wo geht's jetzt da rein? Also. Der Ah, ist ja, da. jetzt zeigt es mir an. Mhm. Voll verdammt. Die Highwaymen können jeden Moment zurückkommen. Carmina hat mir alles erzählt. Auf keinen Fall werden die Highwaymen sich einfach nehmen, was wir aufgebaut haben. Jetzt werden sie mit allem, was sie haben, zurückkommen. Gut, wir sorgen dafür, dass sie es bereuen. Wir haben nicht viel Zeit, um uns entsprechend vorzubereiten. Deswegen müssen wir ganz genau wissen, wann diese Mistkerle kommen. Ich habe einen Späher vorgeschickt. Beim kleinsten Anzeichen von Ärger werden wir Hast gewarnt. du in der Das Nase sollte uns genug gepopelt? Zeit verschaffen. Ich würde mich besser fühlen, wenn du mal nach ihm siehst, Captain. Sorg dafür, dass er bereit ist. Wir können uns keine Fehler leisten. Wenn diese Mauern fallen, war's das für uns. Du hast Prosperity zu einem besseren Ort gemacht. Wir sind auf einem guten Weg. So. Danke, dass du mich befreit hast. Nee. Liefer! Das ist ganz nah. Wow, Story-Mission wäre anscheinend. Okay, aber ein Heli ist nie falsch. Da war nix. Bäume. Gute Tarnung. Ich darf sie nicht im Stich lassen. Ah, eben. Aber sie könnten jeden Moment auftauchen. Ich hoffe nur, dass ich alle rechtzeitig warnen kann, wenn die Highwaymen kommen. Wir können uns nicht leisten, die... Scheiße! Das sind sie! Geht zurück zu den anderen! Los! Jetzt müssen wir wieder zu Prosperity. Rush hier! Kommt sofort zurück! Eine Gruppe Highwaymen kommt direkt auf uns zu! Warte auf mich. Hannen. Hey. Okay. Hey. Sorry. Wir können die Tore nicht öffnen! Zu gefährlich! Macht diese Entschuldigung. Der explodiert. Sorry. Okay. Ich habe ja wegen 3D. Ach so, ich. Ja, ich weiß nicht, du bist ja drinnen irgendwie. Mich zählt das nicht mit dem Heli. Ja, hat nicht zählt. Da kommen sie! Heizt ihnen ein! Easy. Ja, wo ist Schwester? Ja, dann dort. Ah, grad ganz schwer. Durch den Wald kommen sie. Die nähern sich der westlichen Mauer! Da, hat der westlich gesagt, oder? Ja. Westlich und nördlich. Nix da. Oh, da kommt ein fetter Truck. Nö. Fühle ich nicht so. Was, wir jetzt? Scheiß drauf, wir verlieren zu viele Leute! Sprengen wir einfach alles in die Luft und verpissen uns! Die haben Sprengstoff! Probiert drauf. Das Feuer breitet sich aus! Sie werden langsamer! Lade nach, verarzte dich und mach dich bereit für noch mehr. Ah, bin da. Ah, Ah, dort, westlich. Ja. Getarntes Heli. Oh, sorry. Er ist unter uns! Aufgepasst! Da kommt ein Hubschrauber! Oh, Meiner. Hey, Augen nach oben! Die kommen mit Fallschirmen! Wow, westlich hat's auch noch einen. Wow, die sind oben. Okay. So. Hey, der Ort hier sieht ganz schön mitgenommen aus, was? Aber vermutlich nicht erst seit den Bomben, oder? Boah, voll gut. Okay. Ja, jetzt haben sie keine Bombe können legen. Nichts wie weg hier! Bewegung! Okay. Ja, gut. Mom! Mom! Hey, hey, sieh mich an! Sieh mich an, sieh mich an! Ist Hey, tot. hey. Geht's dir gut? Bist du verletzt? Nein, alles gut. Und du? Alles gut. Keine Ahnung, pack an, wo du kannst. Wie schlimm ist es? Wir haben ein ernstes Problem. Wir haben viele Leute verloren. Den Verletzten geht es schlecht. Ist kein Wenn die Problem. Zwillinge zurückkommen, war's das. Es ist Wir niemand leben mehr noch. übrig. Was ist mit dieser Gruppe im Norden? New Eden? Moment, soll das ein Witz sein? Ich habe sie in Aktion gesehen. Sie griffen das Lager an, in dem ich festgehalten wurde. Nur zu zweit. Die haben absurd viele Kugeln eingesteckt und verschwanden dann im Wald. Die Highwaymen nennen sie Geister, aber ich weiß, was ich gesehen habe. Die Typen waren bis unter das Kinn vollgepumpt. Wir brauchen sie. Ist dir bewusst, dass du vorschlägst, zu Joseph Seed zu gehen? Dem Mann, der jahrelang unsere Familie terrorisiert hat? Aber das war früher. Seitdem hat er uns in Frieden gelassen, Mom. Was immer auch passiert sein mag, das war früher. Halt dich da raus. Wir brauchen Hilfe. Wenn wir keine kriegen, sind wir alle tot. Dann müssen wir tatsächlich zu dem Psycho. Ich schwör, Bro. Einen anderen Deal gibt es nicht. Was sie auch haben. Und doch einen was anderen immer Weg ihr gibt's, wir Geheimnis gehen ist, rauf und wir killen. brauchen es. Ja, Mann. Sind ihr dabei, Mädels? Okay, wir sind dabei zum Raufgehen und Wir killen. stehen mit dem Rücken zur Wand. Finde heraus, was dieser Joseph hat. Ich kläre die Sache hier. Oh, Brudi. Oh, jetzt geht's los, Mann. Jetzt geht's los. Unterbrechung. Carmina. Vor Jahren. Alles okay? Hat er dir wehgetan? Der Mann mit dem Bart? Er hat mir nur Essen gegeben. Wenn er nochmal hierher kommt, sagst du sofort Mom und mir, hast du verstanden? Eine leckere Karotte und dann ein Würstchen. Ja, aber von dem nehmen wir nichts an. Nicht mal Essen. Warum? Weil ich eigentlich ein Penis, du komisches Kind. Da wir diesen Mann schon vor deiner Geburt kannten. Er hat sehr schlimme Dinge getan. Er hat Dad wehgetan und wollte unserer Familie wehtun. Hey, wenn du ihn siehst, renn weg, so schnell du kannst. Okay? Und jetzt geh rein, mein Schatz. Sie muss es lernen. Wir nehmen keine Hilfe von Peggy's an. Neue Allianzen. Hä, sind wir jetzt bei Halo? Arbeiten wir jetzt für die Allianz? Ich hab dich bei Prosperity Weiß. für uns kämpfen Ist okay. Sind mächtig. Cool, da, vierte Waffe. Yeah. Ah ja, gell, stimmt. Erstmal das da noch. Vorteile. Ja, Mann. Vierte Waffe. Geile Shit, Biatch. Sehr schön, sehr schön. So, Knarre nehmen wir die da. Gut, gut. Ja, Mann. Haben sie da noch irgendwie so eine Waffe aus dem Zweiten Weltkrieg ausgegraben und so CJ-Punktvisier drauf geklatscht. Oh, das kann man noch brauchen. Warum nicht, warum nicht? So. Obwohl, in dem Fall ist jetzt eigentlich gar keine schlechte Idee, da noch Sniper mitnehmen, ja? So. Tipptopp. Gut. Und wie kann ich jetzt die Munition ändern? Von was? Aha, ich glaube da im Menü. Genau, wenn du da jetzt auf L1 drückst, dann hast du ja das Waffenrad. Dann gehst du auf die Waffe und kannst da mit R1 umstellen. Wir haben sie eingeschränkt. Aber Prosperity gehört immer noch uns. Ja, macht irgendwie nichts. Okay. I don't know. Ja, vielleicht außerhalb von der Stadt. Ja, sonst müsstest du dir eigentlich anzeigen, dass du mit R1 wechseln kannst. Viel Glück bei dem Versuch, mit Eden zu verhandeln. Ich wette, ein paar von uns sind gestorben, nur um nicht mit aufräumen zu müssen. Hab gehört, du umwirbst Eden. Viel Glück dabei. Scheiße gelaufen für euch. Du bist tot. Du bist tot. Ja, das bin ich gewesen. Entschuldigung. Du bist tot. Du bist tot. Opfers. Ist da schon ein Auto? Ja. Han ich. Also, Fahrzeug habe ich ein paar, ja. Was dürfte es sein? Willst du wieder den Heli draussen holen oder willst du ein Fahrzeug? Ja, jetzt müssen wir fast 3 Kilometer. Also der Heli. Ja. Voll. Easy. Machen wir das, machen wir das. So. Wollen sie fliegen? Voll. Easy. Gönnen wir uns. So. Heli-Chopper, diese da liefern, ja. Jo. Easy. Jetzt würde ich sagen, ist das letzte Mission. Nachher muss ich dann langsam gehen. Gerade so. Wie lange meinst du denn, schaffst du's noch? Denn Mickey und ich, wir werden uns ganz sicher rächen. Weißt du, was uns hier noch fehlt? Musik und Tanz. Ganz im Ernst. Nichts zieht einen mehr runter als diese Totenstille. Ich weiß von meinen Spähern, dass es im ganzen County noch alte MP3-Player gibt. Vielleicht kannst du welche finden. Das Nein. macht viel aus. Und die Leute wissen das bestimmt zu schätzen. Nein. Hören wir keine Danke oder so. Diese Huren. Audiophil. Hier Grusige. Was ist denn das denn? Ja, das ist auch so ein Aussenposten. Ich habe eben gerade ausgesehen wie irgendein UFO, das zusammengekracht wäre. Ich verteile Bierdosen im Wald. Umweltverschmutzung, yay! Juckt das da echt noch jemand? Wenn du das Bahngelände erreichst, dann sieh in den Güterwagen nach. Da lagern die Highwaymen die Sachen, die sie uns gestohlen haben. Dort findest du auch meine Waffe. Easy. Hat's nicht mal einen Alarm oder so? Da hinten. Gut, du machen gut, machen gut. Okay. Soll ich mal aussteigen und holen? Sie. Wie geil, jetzt habe ich irgendwie im Boden verkantert. So. Achtung, du hast irgendwie Gesellschaft. Jo. Psst. Und vergiss die Materialien nicht. Wir brauchen sie, wenn wir die Highwaymen zurückschlagen wollen. Okay. Ich habe Sichtkontakt zum Ziel unter mir. Pass auf die Patrouillen auf. Auf dem Gelände ist eine ganze Menge los. Diese Sägeblätter durchschlagen so ziemlich alles. Und wenn sie etwas nicht durchschlagen, prallen sie ab. Okay, das bringt was nicht. So. Scheiße. Ist das ein Wow. Helikopter, den ich da über den Funk höre? Geh in Deckung. Nutz die Oberflächen aus Metall, um die Blätter abprallen zu lassen. Du kannst die Leute treffen, die sich hinter einer Deckung verkriechen. Und wo ist der Heli? Hilft auch perfekt gegen die Typen mit den Schilden. Ich glaube, du bist der Heli. So, also das erste habe ich gefunden. Dann ist safe da hinten noch eins. Und wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. So, ah, da hinten. Ah, okay. So, und so, und so. So. Okay. Und wo könnte das letzte versteckt sein? Wahrscheinlich in dem Pinken. Aua. Warte, muss da schnell schauen. Ja, ich habe doch gedacht da. So, öffnen. Cool. Ich habe mich auf den Weg zum Bahngelände gemacht. Komm zu mir, wenn du fertig bist. Okay. Mach ich. So, und sie ist wo dorthin. Yeah. Hä? Wie habe ich dich jetzt getroffen? Bist du da als Hund gestanden oder was? Ich habe auf einen Hund geschossen, nicht auf dich. Das Ding liegt ziemlich gut in der Hand. Ah, du musst ja mit ihr reden, stimmt. Ich kann das ja gar nicht. Fühlt sich gut an, hä? Ja, voll. Gut gemacht. Du hast dem Highwayman eine ordentliche Backpfeife verpasst. Ja, Mann. Behalt die Waffe. Ordentlich Wie gesagt, meine Augen gebackpfeift. sind nicht mehr, was sie mal waren. Du kannst sie vermutlich besser gebrauchen als ich. Nun zu den Vorräten, die du geholt hast. Investiere sie am besten in die Gemeinschaft. Die Leute in Prosperity machen aus allem, was du ihnen bringst, das Beste. Mich eingeschlossen. Richtig gehört. Ich ziehe es endgültig nach Prosperity. Wenn du und deine Freunde Schießtraining brauchen, dann kommt zu mir. Und pass gut auf dich auf. Also, weiter damit. Aha. Sind wir fertig? Gut, was für Zeit haben wir? Voll easy. Dann würde ich sagen, machen wir da mal Ende, oder? Für heute. So, jetzt wagt es einer, den Kram zurückzuklauen. Jetzt müssen wir wieder los und noch mehr von euch klauen. Aber dieses Hey, wo bist du? wird nicht sein. Ich sehe dich gar nicht. Ich bin über dir. Na cool. Oh, was passiert da? Au! Ah, okay. Au! Und wiedergefunden! Ja, Oh, wo sind diese? Ja, klar. What the fuck? Komm, komm, nicht schlafen hier. Ja, keine Chance. Aha. Mal das ausprobieren, wie das so läuft. Wow. Cool. Ja, läuft gut. Schön. Gute Aussicht. Ja, aber irgendwie Oh. so, so ein bisschen. Oh, ist nicht Tja. mehr da. Ja, nein. Ja. Aber Leute, ich würde sagen, danke fürs Zuschauen und einen schönen Abend noch. Wir machen jetzt auch mal Ende. Also ich. In dem Fall, Peace!